So, hi zusammen. Wir wollen heute endlich mit Procopia anfangen und gehen da mal ganz unvoreingenommen rein. Ich habe nämlich keine Ahnung. Ich habe es mir aufgespart, um das gemeinsam mit euch auszuprobieren. Ähm, ja, ich habe wirklich bisher nur ganz wenig gesehen, worum es überhaupt geht oder also wie es überhaupt aussieht, was man machen kann. Ich bin da wirklich absoluter Neuling und ja, würde sagen, wir schauen einfach mal gemeinsam rein. In welcher Sprache möchtest du spielen? Deutsch. Möchtest du auf Deutsch spielen? Ja. Achtung, dieses Spiel verfügt über eine automatische Speicherfunktion. Wenn zu sehen ist, wird gerade gespeichert. Bitte beende während des Speichervorgangs nicht das Spiel und schalte das System nicht aus. Okay, machen wir nicht. Ich würde es ein ganz bisschen runter machen. Vielleicht so. Da scheint jemand auch nicht ganz ausgeschlafen zu sein. Aufwecken. Guten Morgen. Da hat aber jemand tief und fest geschlafen. Wie? Zeit zum Aufwachen. Hm? Suchst du etwas? Ein Pokédex. Oh, das ist ja ein Pokédex und dieses Modell hat sogar eine Kamera. Ist das die Stadt, in der du gelebt hast? Ein schönes Örtchen. Und das ist also ein Foto von dir, ja? Man sieht richtig, wie du die Streicheleinheiten deines Menschen genießt. Erinnerst du dich noch daran, wie dieser Mensch aussah? Ah, jetzt verwandelt er sich bestimmt, ne? Verstehe. Deine Trainerin sah also in etwa so aus, stimmt's? Ja, ist mir ganz ähnlich eigentlich, oder? Alles klar. Erzählst du mir noch ein bisschen mehr über deine Trainerin? Hautfarbe. Eigentlich bin ich eher so ein Käse. Also gelb. Nee, Spaß. Wir nehmen mal vorsichtig diese Hautfarbe hier. Ähm, die Frisur finde ich eigentlich ganz witzig. Aber die auch. Ich glaube, ich nehme die hier mit den zwei Haarknoten. So, Haarfarbe wäre dann natürlich eigentlich blond, ne? Aber eher so eins. Ja, nehmen wir. Vertrautes Outfit 1. Vertrautes Outfit 2. Ich glaube, ich finde das rechte ein bisschen cooler. Ja. So, jetzt können wir hier nochmal die Oberteile tauschen. Weiß nicht, so ein Blau vielleicht? Beinbekleidung. So mit den Strümpfen da rausgucken. Finde ich eigentlich ganz cool. Machen wir so. Und den Hut eher mit einem dunklen Symbol. Ja. Rucksack dann auch in dunkel. Aber vielleicht so. Ja. Und Schuhe auch in dunkel. Perfekt. Ja, ich würde sagen, passt so, oder? Okay. Bestätigen. Wow, du kannst dich wirklich gut verwandeln. Möchtest du dein Abenteuer in dieser Gestalt beginnen? Ja. Wir starten jetzt. Genau so. Ich weiß nicht, wie es heißt, aber das ist doch die Weiterentwicklung von Tangela, oder nicht? Hoho. Da hat meiner einer heute ja einen wahrhaft vortrefflichen Schatz geborgen. Neige L, um zu gehen. Du kannst rennen, indem du dabei B gedrückt hältst oder L drückst.
okay, aber mit B ist ein bisschen besser. Okay. Reden. Tangolos. Was? Ist da etwa jemand? Ich traue meinen Augen kaum. Ein Mensch hier? Wer hätte gedacht, dass es noch Menschen gibt? Hm? Halt, irgendwas stimmt hier aber nicht. Bist du wirklich ein Mensch? Nein, nicht wirklich. Na, sieh mal einer an. Du bist ja ein Ditto. Die Verwandlung ist dir wirklich gut gelungen, muss man schon sagen. Piep. Besitzerin wurde identifiziert. Systemstart durch Reservebatterie wird eingeleitet. Oh, was ist das denn für ein Geräusch? Irgendetwas piept. Aber was und wo? Kammersteuerung. Bewege R, um dich umzuschauen. Da macht irgendwas Musik, oder? Hier. Du hast einen Pokédex gefunden. Er hat eine Kamera samt Selfie-Funktion. Ach ja, diesen Pokédex hat meiner einer vor einer ganzen Weile gefunden. Darf ich ihn haben? Du möchtest ihn haben? Nun, meiner einer dachte ja, dieser Pokédex habe einen irreparablen Defekt. Aber kaum kommst du daher, funktioniert er wieder. Faszinierend. Dann gehört er hier mit dir. Aber frag mich bitte nicht, wie man ihn verwendet. Ich habe nicht die geringste Ahnung. Ich auch nicht. Ich muss aber wirklich sagen, die Verwandlung in einen Menschen ist dir unglaublich gut gelungen. Mit dem Pokédex siehst du wie eine waschechte Pokémon-Trainerin aus. Kann es sein, dass du auf diese Weise deine eigene Trainerin nachahmst? Ja, so ist es. Ihr zwei wart einander sicher wunderbare Partner. Sag mal, hat deine Trainerin dir eigentlich auch einen Namen gegeben? Ja, wir nennen uns Kedda, oder? Also, oder ist das jetzt dumm? Weil wir eigentlich nicht wir selbst sind, sondern unser Ditto. Wir nennen uns trotzdem Kedda. Kedda. Aha, deine Trainerin hat dir also den Namen Kedda gegeben? Ja, genau. Kedda also. Das hat einen wirklich interessanten Klang. Dann ist meiner einer mal so frei und nenne ich auch Kedda. Es ist schon einige Zeit her, seit meiner einer zuletzt einen Menschen oder ein Pokémon gesehen hat. Und dann tauchst du auf. Ein Pokémon, das wie ein Mensch aussieht. Äußerst kurios. Wo sind denn die Menschen? Oha, du weißt nicht, was hier geschehen ist? Hm, dann folge mir bitte. Jetzt bin ich ja wirklich gespannt. Geht mir ein bisschen langsam, aber okay. Es soll ja irgendwie so eine Mischung aus Pokémon und Animal Crossing sein, aber für mich sieht das irgendwie alles eher aus wie Minecraft, oder? Ich habe noch nie Minecraft gespielt, aber ich stelle es mir so vor. In dieser Gegend haben früher Menschen gelebt, aber jetzt sieht es hier so aus. Das Gras und die Bäume sind völlig vertrocknet und all die Menschen und Pokémon sind wie vom Erdboden verschluckt. Nun stellt sich mir die Frage, wo in aller Welt warst du denn die ganze... Mhm. Da liegt etwas. Oh nein, ist das etwa ein Pokémon? Schnell, Kedda, komm mit. Wasser. Um Gottes Willen. Ein Shigi. Hallo. War Wasser. Ja, ist das denn zu glauben? Da liegt ein Shigi. Und es ist fast ausgetrocknet. Wie schrecklich. Eigentlich sollte ein Shigi volle Kontrolle über das Wasser haben. Meiner einer zumindest. Können wir nicht irgendetwas fürs tun? Ist dir die Sprechblase über Shigis Kopf gefallen? Sprechblasen wie diese erscheinen über dem Kopf eines Pokémon, wenn es dir etwas mitteilen möchte. Das arme Shigi scheint in einer ziemlich misslichen Lage zu stecken. Am besten sprichst du es einfach mal direkt an. Okay, machen wir das doch. Hier gibt es ja überhaupt kein Wasser. Normalerweise kann ich immer so viel Wasser versprühen, wie ich will. Wenn hier doch bloß noch ein Shigi wäre, aber in fit und gesund, das wäre toll. Und ich kann mich verwandeln in einen Shigi. Sag ich doch. Okay, aber die Verwandlung hat nicht so gut geklappt, oder? Du hast Aquaknarr erlernt. Okay. Also, ich habe definitiv schon bessere Verwandlungen gesehen, aber auch schlechtere.
Und wenn einer sich nicht täuscht, kannst du jetzt die gleiche Attacke wie Shigi einsetzen. Kannst du diese Attacke einsetzen, um Shigi zu helfen? Stimmt, oder? Da wird der Boden auch grün. Cool. Ah, das tat gut. Vielen Dank. Ich dachte schon, das wäre es für mich. Du hast mir das Leben gerettet. Irgendwas piept hier. Shiggy, Mini-Kröten-Pokémon. Es greift seine Beute aus dem Wasser heraus mit einem Wasserstrahl an. Bei Gefahr zieht es sich in seinen Panzer zurück. Okay. Oh, dieser Pokédex scheint wirklich wieder richtig zu funktionieren. Es ist schon eine gefühlte Ewigkeit her, seit einer zuletzt einem anderen Pokémon begegnet ist. Folglich dürften die Tage, als dieser Pokédex von Nutzen war, ein für alle Mal vorbei sein. Oha. Doch dann hat sich heute alles schlagartig verändert. Einer glaubte schon, ganz allein auf dieser Welt zu sein. Aber dann bin ich euch begegnet. Ihr habt mir damit neue Hoffnung gegeben. Sagt mal, wo wart ihr denn eigentlich die ganze Zeit? Hm, ich kann mich nicht so genau erinnern. Ich weiß, dass ich immer gerne in der Nähe von einem wunderschönen See Mittagsschläfchen gemacht habe. Aber als ich diesmal aufgewacht bin, lag ich hier auf dem Boden und habe mich so schwach gefühlt. Vielleicht habe ich ein bisschen zu lange geschlafen? Wo war ich denn? Sehr interessant. Diese Gegend hier ist ganz und gar vertrocknet. Ein See ist weit und breit nicht zu finden. Ja, aber viel wichtiger ist doch das hier. Schaut mal, hier ist Gras gewachsen. Das liegt doch bestimmt daran, dass du die Stelle mit Wasser besprüht hast. Das ist der Wahnsinn. Oh, tatsächlich, der ausgetrocknete Boden ist wieder zum Leben erwacht. Das ist zwar nur diese Stelle, aber sie sieht aus wie früher. Wie es scheint, verfügst du über eine wundersame Kraft, Kedda. Wie wäre es, wenn du den Boden und die Pflanzen hier für uns mit Wasser besprenkelst? Vielleicht wird die Gegend dadurch wieder so schön und einladend wie früher. Okay, na dann machen wir das doch jetzt mal. Und das geht mit den Blumen auch, oder? Ja. Ist ein bisschen schade, dass das halt nur so in diesem Kreuzmuster geht, ne? Oder? Shigi könnte mir auch helfen, weil der kann auch Aquaknarre eigentlich. Toll, wie das Gras wächst. Ah, also sag mal, Kedda, meine schönen Ranken sind ja wohl nicht vertrocknet, hm? Bessere daher bitte nicht mich, sondern lieber vertrocknete Pflanzen. Ja, okay, aber du stehst halt im Weg. Du stehst halt im Weg. Der Weg ist ja auch so. Okay, deswegen sieht der so aus. Das Habitat grünes Gras wurde wiederhergestellt. 4 grüne Grasbüsche für kleine Pokémon perfekt zum Verstecken geeignet. Okay. Da werden Erinnerungen wach. Früher gab es hier in der Gegend viel solches Gras. Ach ja, dieses saftige Grün. Mir ist fast so, als würden jeden Augenblick die Pokémon einfach so zurückkehren. Kombiniere Gras, Bäume, Felsen und Möbel, um Habitate für Pokémon zu machen. Ich muss trotzdem erstmal das machen, oder? Also, die Frage ist, wie weit? Erstmal irgendwie die Fläche jetzt hier so. Hier ist noch ein Baum. Was ist das? Alle Items, die du erhältst, wandern in deinen Beutel. Oh, guck mal, da ist jemand. Untersuchen. Pi, bestimmt oder so. Nee, doch nicht. Dieser Samen. Hallo, ich freue mich voll, dich kennenzulernen. Dieses Fleckchen Gras ist zwar klein, aber mir gefällt es. Ich liebe es, von Grün umgeben zu sein, von Blättern und Blumen und so. Grün, grün, grün. Okay. Das nächste Pokémon.
Samen-Pokémon. Okay. Du bist jetzt mit Bisasam befreundet. Das ist ja ein Bisasam. Seit meiner einer dir begegnet ist, kehrt ein Pokémon nach dem anderen zurück. Du scheinst wirklich über eine wundersame Kraft zu verfügen. Es wäre grandios, wenn du weiter eine Umgebung kreieren könntest, in der Pokémon sich wohlfühlen. Vielleicht erleben wir dann erneut eine Welt, in der es wie früher Pokémon in Hülle und Fülle gibt. Natürlich hilft meiner einer dir dabei, so gut es geht. Wenn du Fragen hast, wende dich jederzeit an mich. Was ist doof? Der Boden hier ist pupstrocken und das Gras ist total verwelkt. Ganz anders als da, wo ich gewohnt habe. Du, Ditto, kannst du dem Gras nicht etwas mehr Wasser geben? Ich würde mich so sehr über mehr Grün freuen. Machst du das für mich? Der Wunsch von Bisasam wurde in deinem Pokédex registriert. Um den Wunsch eines Pokémon zu überprüfen, musst du zunächst durch Drücken von Plus das Hauptmenü öffnen und anschließend seinen Wunsch auswählen. Okay. Wasser für vertrocknetes Gras. Setze Aquaknarre ein, um 10 vertrocknete grüne Grasbüsche zu bewässern. Okay. Ja, dann machen wir das doch. Jetzt schubst du mich einfach weg. Hihi, das tut gut. Siehst du? Der beschwert sich nicht, wenn ich den nass mache. 10. Frisches Gras. Ich bin ein bisschen ineffektiv. Ne? Ich könnte das mehr so planen, dass ich eine größere Fläche nehme, die schon noch nicht gemacht ist. Aber ich sollte jetzt wahrscheinlich erstmal darauf achten, dass wir Grasbüschel machen, ne? Oder? Hier sind noch Blumen. Oh, das Habitat Schöne Blumen wurde wiederhergestellt. Ein schönes Fleckchen voller Wiesenblumen verströmt einen sanften, süßlichen Duft. Okay, na gut. Nochmal. Kann man auch irgendwo sehen, wie viel ich habe. Nach erfülltem Wunsch Bericht erstatten. Wenn du den Wunsch eines Pokémon erfüllt hast, geh zurück, um ihm Bericht zu erstatten. Okay, aber warte mal. Wie konnte ich jetzt nochmal auf Plus? Könnte ich das Menü aufrufen? Aber ich konnte jetzt nicht irgendwo sehen, ob ich 10 von 10 habe, ne? Aber es sah so aus, als hätte ich das geschafft. Also erstatten wir Bericht aus Bisasam. Du hast das vertrocknete Gras gegossen. Jetzt ist es wieder grün, wie schön. Da bringe ich dir, wie versprochen, eine meiner Attacken bei. Pass gut auf. Rankenhieb. Und zack. Na, toll, oder? Diese Attacke heißt Blattwerk. Na, ich hätte jetzt Rankenhieb gedacht. Du verwandelst dich. Ah, jetzt kann ich neue Grasbüsche pflanzen damit, oder was? Du hast Blattwerk erlernt. Eigentlich ist diese Attacke dafür da, um mit den Blättern den Gegner anzugreifen. Aber bei dir scheint stattdessen Gras aus dem Boden zu wachsen. Wie du sie einsetzt, passt total zu dir. Okay. Wenn ich jetzt... Dann könnte ich hier eine größere Fläche machen, oder wie? Du Ditto. Also er will auch was hier. Boah, dieses Fleckchen Gras sieht fantastisch aus. Du, sag mal, darf ich hier in dem Gras wohnen? Klar. Juhu. Danke, Ditto. Gerne. Gerne, gerne. Und ein Pokémon in einem Habitat wird eine Bleibe daraus. Okay. Wie kann ich zwischen den... Ah, okay. Mit den Pfeiltasten kann ich zwischen den Attacken wechseln.
Was kann ich hiermit machen? Achso, kann ich auch einstecken wieder, ne? Ein normaler Stein, der überall zu finden ist und als Material zur Herstellung vieler Gegenstände dient. Okay. Ich würde irgendwie gerne erstmal... Was kann ich hier noch machen? Herausziehen, gedrückt halten. Ein saftig grünes Blatt, das man erhält, wenn man Bäume fällt oder Gras schneidet. Okay. Hier ist auch noch sowas. Willst du noch was? Es wäre so schön, wenn bald noch viel mehr Pokémon herkommen würden. Aber momentan habe ich ein anderes Problem. Mein Magen knurrt nämlich nur so vor Hunger. Weißt du, ob es hier vielleicht irgendwo eine Yonago-Beere oder sowas gibt? Schau mal. Habe ich nicht. Also, ich muss so eine Beere finden. Die Frage ist, wo? Sieht hier irgendwas so aus? Das ist auch eine Blume. Öffne mit X den Beutel, nimm etwas in die Hand und sprich dann mit dem Pokémon, das du beschenken willst. Okay, aber ich müsste ja jetzt erstmal hier vielleicht? Kopfnuss. Das sind doch so welche, oder? Geil. So, dann. Achso, nee, er war es nicht. Warte mal, ich sollte das jetzt nehmen und ihm dann geben. Was hast du da, Ditto? Schenke ich dir. Ich darf das haben, danke. Freut sich richtig. Okay. Ich habe ein Geschenk für dich. Meiner einer hatte sich schon fast damit abgefunden, für immer allein bleiben zu müssen. Aber dank dir kehren immer mehr Pokémon zurück. Ich bin dir wirklich zu Dank verpflichtet. Ja, schön. Meiner einer würde sich gerne mit einem kleinen Geschenk bei dir erkenntlich zeigen. Tada! Was sagst du dazu? Das passt nicht. Das ist auch nichts, was man in seinem Beutel herumträgt. Das ist ein Objekt namens Stuhl. Menschen nahmen darauf Platz, um sich auszuruhen, wenn sie müde waren. Da du die ganze Zeit in Menschengestalt herumläufst, scheint er mir wie für dich geschaffen. Weißt du, vor langer, langer Zeit hat meiner einer mit einem Menschen zusammengelebt. Dieser Stuhl hat ihm gehört, weshalb ich viele Erinnerungen mit diesem Objekt verbinde. Für mich ist er ein winziges bisschen zu klein, deswegen solltest du ihn. Bitte geh sorgsam mit ihm. Du setzt Horter ein. Du hast den Baumstammstuhl verschluckt. Ist das denn zu fassen? Hast du mir überhaupt zugehört? Ein Stuhl ist nicht zum Essen. Bitte, auf diese Weise kannst du Gegenstände in deinem Körper aufbewahren. Das ist ja wirklich ausgesprochen praktisch. Gut, würdest du den Stuhl dann bitte hier in der Nähe platzieren? Okay, aber wo? Bitte ungefähr hier. Hä, aber ich will den da an den Baum packen. Hier ausspucken. Hinsetzen. Gefällt ihm das jetzt nicht, weil ich das da hinten hingetan habe, aber ich finde es so an so einem Baum irgendwie schicker. Der Stuhl ist so weit weg. Okay. Dann packen wir den halt hier irgendwo hin. Dann da. Nun denn, nimm ruhig auf dem Stuhl Platz. Ach, weißt du, meiner einer wird sich auch kurz ausruhen. Jetzt ist Nacht, oder was? Puh, ich weiß nicht, wann ich zuletzt so viel geredet habe. Meiner einer ist ein bisschen erschöpft. Es ist ganz schön kühl geworden, seit die Sonne untergegangen ist. Die Menschen haben früher sowohl bei Hitze als auch bei Kälte behaglich gelebt. Es lag daran, dass sie sich praktische Gegenstände zunutze gemacht haben. Weißt du, mir scheint, du kannst dich besser in einen Menschen verwandeln als in ein Pokémon. Wer weiß, vielleicht kannst du dann ja auch so gut wie ein Mensch Gegenstände herstellen. Ich kann es mal probieren. Es würde mich sehr freuen, wenn du deine Begabung dafür nutzen würdest, nach und nach mehr Orte zu schaffen, an denen Pokémon behaglich leben können. Okay. Hallo? Kannst du mal gucken kommen? Ich habe was Komisches gefunden. Hier lang. Folge dieser Samen am besten und finde es heraus. Okay, na dann.
Was das wohl ist? Was das wohl ist? Guck mal, was das da meine ich. Und was denkst du, was es ist? Ich glaube, es ist ein Bett für unsere Mittagsschläfchen. Mit Hilfe von Anleitungen kannst du hier verschiedene Gegenstände herstellen. Versuche am besten gleich etwas herzustellen. Aber habe ich schon eine Anleitung? Süß. Boah, habe ich mich erschreckt, dann ist das ja gar kein Bettchen. Oh, was steht da? Was steht da? Du hast schlichte Holzbauanleitung erhalten. Probier doch gleich mal aus, mit Hilfe der Anleitung etwas herzustellen. Vielleicht kannst du etwas bauen, was fröstelnde Pokémon wieder aufwärmt. Ja. Möchtest du ein Lagerfeuer erstellen? Du hast ein Lagerfeuer hergestellt. Okay. Echt jetzt? Das ist ja ein mega cooles, was ist das? Wir bringen es zum Professor und fragen nach. Was meinst du, Taunus? So lustig, rankig und irgendwie wie ein Professor, oder? Also los, lass uns Professor Tangolos das Lagerfeuer zeigen. Okay, dann machen wir das. Ist das etwa ein Lagerfeuer? Das kommt ja wie gerufen. Das wird mir die Kälte wieder aus den Gliedern treiben. Stell es doch bitte hier hin. Hier hin. Was soll ich ihm einfach hier hinstellen, ey? Pauli. Zack. Das nennt man ein Lagerfeuer. Es bringt Wärme und Licht in seine Umgebung. Aber es ist nicht wirklich warm, oder? Das könnte daran liegen, dass kein Feuer brennt. Ein Lagerfeuer braucht Feuer, wie der Name schon impliziert. Aber leider ist keiner von uns in der Lage, ohne Hilfe ein Feuer zu machen. Oh, ich bin mit einem Pokémon befreundet, das Feuer spucken kann. Nur leider ist es gerade nicht hier. Wirklich? Das klingt ja nach einem tollen Pokémon. Bestimmt Glumanda. Weißt du zufällig, in was für einer Umgebung das gelebt hat? Äh, ja, also es gibt doch das Gras, das dank Ditto gewachsen ist. An so einem Ort hat es gelebt. Tja, da könntest du noch eine Fläche Gras wachsen lassen, wie du es für Bisasam getan hast. Dann kommt das Pokémon, das mit Feuer umgehen kann, bestimmt bald her. Okay. Sag ich doch. Okay. Machen wir. Ich kann die ja jetzt selber erstellen. So, zwei Tasten. Hier kann ich das immer nur mit einem. Aufgebrauchte AP. Setzt du Attacken ein, obwohl du keine AP mehr hast, ermüdest du. Drück X, um etwas aus deinem Beutel zu essen. Essen. Wo sehe ich denn meine AP? Ah, okay. Und schon ein Pokémon in einem Habitat kann dort kein neues Pokémon erscheinen. Erschaffe also mehr Gras. Wie viel ist die von? Da sind wir jetzt hier an der falschen Stelle. Da ist es. Hey, pass auf meinen Schweif auf, habe ich gesagt. Wenn du da rankommst, verbrennst du dich. Ein Freund von mir wurde mal wütend, weil er auf meinen Schweif getreten ist und der so heiß war. Dabei ist er ja auf mich getreten. Das hat so weh getan, ich habe richtig vorher gespuckt. Pimandor. Echsen-Pokémon. Ist es gesund, strahlt die Flamme an seiner Schwanzspitze leuchtend hell und erlischt selbst dann nicht, wenn sie ein wenig nass wird. Okay. Du bist jetzt mit Glumanda befreundet. Du willst, dass ich ein Lagerfeuer anzünde? Ja, Logo, nichts leichter als das. Dann zeig mir mal den Weg zum Lagerfeuer. Wenn du Pokémon ansprichst und folge mir sagst, wird es dich begleiten. Alternativ kannst du auch vor ihm die Pfeiltaste nach oben drücken, damit es dir folgt. Das klingt doch irgendwie leichter, oder? Glumanda begleitet dich nun dann auch zum Lagerfeuer. Wenn du einen Moment vor dem Lagerfeuer wartest, zündet Glumanda es für dich an. Na dann komm mal. Shigi schläft da auf diesem Hocker. Süß. Oh, danke, Glumanda. Jetzt ist das Lagerfeuer perfekt. Es strahlt so eine wohlige Wärme aus. Und schon ist es dunkel geworden. Lass uns für heute schlafen gehen. Ich danke euch allen wirklich sehr.
Was meiner einer dich übrigens noch fragen wollte, du bist ja ständig in Gestalt eines Menschen unterwegs. Kann es sein, dass du den Menschen mit diesem Aussehen sehr vermisst? Ja. Hm. Vor wirklich langer Zeit, da hatte ich auch einen Menschen, an dessen Seite ich lebte. Und dieser Mensch wurde von allen, ob Mensch oder Pokémon, sehr verehrt. Wo ist dieser Mensch jetzt? Das ist auch mir ein Rätsel, aber meiner einer hat eine Theorie. Dank dir wird hier der Lebensraum, in dem Pokémon behaglich leben können, immer größer. Und so kommen auch immer mehr Pokémon zurück, richtig? Meiner einer vermutet, dasselbe wird für Menschen gelten. Es gab mal eine Zeit, in der Menschen und Pokémon hier in Harmonie zusammengelebt haben. Wenn die Welt ihre alte Schönheit zurückerlangt, kommen die Menschen bestimmt auch wieder zurück. Ja, davon bin ich überzeugt. Oh, jetzt, wo so viele Pokémon zurückgekehrt sind, sollte ich die Gelegenheit nutzen und etwas mehr von früher erzählen. Also, als meiner einer noch sehr jung war, Menschen und Pokémon einander geholfen, hört ihr mir zu? Scheinbar nicht. Schon wach, Kerl? Du Schlafmütze hast echt den ganzen Tag verpasst, ist dir das klar? Meine eine hat beschlossen, ab jetzt nach Anhaltspunkten zum Schicksal und Verbleib der Menschen zu suchen. Dein Auftauchen hier hat mir die nötige Hoffnung dafür gegeben. Siehst du das Gebäude dort hinten? Das haben die Menschen einst gebaut. Heutzutage befindet es sich in einem bedauernswerten Zustand. Doch genau dort möchte ich mit meinen Nachforschungen beginnen. Es würde mich freuen, wenn du mir dabei behilflich wärst. Wer weiß, vielleicht finden wir ja etwas Nützliches. Pokémon mit dem Talent anzünden können brennbarer. Ich würde gerne das beim nächsten Mal machen. Sag ich jetzt einfach mal, oder? Also, er geht ja jetzt zwar schon mal vor, aber wir machen das in der nächsten Folge. Wir könnten nochmal mit Lumanda reden, ob der uns noch was beibringen kann. Nee, hätte ja sein können, dass wir da irgendwie noch eine Attacke kriegen. Okay, nee, das war cool. Also, irgendwie ganz anders, als ich es mir vorgestellt habe, aber könnte cool werden. Also, nächstes Mal gucken wir dann mal nach diesem Gebäude. Bis dahin danke ich euch fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis dann. Ciao.